Reich und unglücklich oder arm und glücklich? Ich bin reich und glücklich. Döner oder Rösti? Ah, Rösti. Nutella mit oder ohne Butter? Mit Butter. E-Auto oder Benzin? Also heute eher der Benziner. Wenn wir genug Strom haben, ein E-Auto. Wenn es einen EU-Beitritt von der Schweiz gibt, auswandern oder bleiben? Nein, würde ich bleiben. Ist auch dann noch besser. Tiramisu oder Vermicelle? Tiramisu. Ui, da ist jetzt aber etwas Europäisches dabei. Ja, da ist mir gleich. Ich bin nicht gegen das Essen. Von dem kann man viel holen. Baklava oder Basler Leckerli? Basler Leckerli. Rakia oder Appenzeller Schnaps? Also Appenzeller, nicht Appenzeller Schnaps, aber der Appenzeller. Ferien in der Schweiz in den Bergen oder am Strand, am Meer? In den Bergen, eindeutig. Stimmrechtsalter, 16 oder 18? 18. Bern oder Zürich? Ich bin Berner Bürger und Zürich wohnhaft. Bern oder Zürich? Zürich. Luxus oder Sparfuchs? Luxus. 20 Minuten oder SRF? 20 Minuten. Ich bin ein Leser. Matthäa Meyer oder Cedric Wermuth? Ja, dann noch eher die Frau.